Du möchtest mit dem lustigen Einhorn Pupsi durch die Wiesen springen, tolle Abenteuer erleben und die Welt retten? Dann bist du hier genau richtig. Pony Island aus dem Hause Daniel Mullins Games ist jedenfalls noch am Anfang ein super süßes Einhorn-Jump'n'Run. Doch dann kommt da so ein böser Hacker daher und macht alles kaputt. Aber auch wirklich alles. Und so muss man, um überhaupt mit diesem putzigen Pferd mit dem Zahnstocher auf den Kopf zu spielen, erst einmal das Startmenü wieder ganz machen. Und dann aber geht es auch endlich los. Wir dürfen endlich mit Pupsi über die Weide springen und... was? Immer noch nicht? Der böse Hacker legt uns allerhand Zeugs in den Weg, um zu verhindern, dass wir das beste Spiel der Welt zocken. Ich will mein Einhorn! Und so lernen wir gleich zu Anfang eines der Haupträtseltypen kennen. Wir dürfen selbst dem schlecht gelaunten Spieleverderber ins Handwerk pfuschen und hacken zurück. Auch wenn sich die Art des Rätsels weiter im Spiel immer wieder wiederholt, wird es nicht langweilig, da die Rätsel immer komplexer werden und auch abwechslungsreich gestaltet sind. Und zwischendurch darf man auch endlich mit dem heiß ersehnten Einhorn durch die Gegend springen und fiese Teufelsköpfe mit binären Regenbogenlaserstrahlen abschießen und Pony Island ist, wie man schon recht schnell sieht, nichts für den zarten Sohn oder die zarte Tochter unter 16 Jahren, denn es ist ein schon etwas, naja, sagen wir halt, es ist kein Kinderspiel, sondern ein knallhartes Action-Puzzle-Hacking-Baller-Pixelspiel mit ansprechender, leicht abgefahrener Story und einem Einhorn. Was will man also mehr? Wer so auf kleine Rätsel und versteckte Gags steht und sich gerne von Einhörnern und Hackern bespaßen lässt, der darf hier beherzt zugreifen. Pony Island ist für PC und Mac auf Steam und GOG erschienen und kostet ungefähr 5 Euro. Wenn euch das Ganze gefallen hat, dann lasst gerne einen Daumen nach oben da, wenn nicht natürlich einen Daumen nach unten. Ansonsten dürft ihr mich auch gerne abonnieren. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.